Hallo und herzlich willkommen zu einem kleinen Making-of der Soundeffekte von Diamond Dash. Hier wollen wir euch einfach mal zeigen, wie einige der Sounds entstanden sind. Als Anfang zeigen wir euch gleich mal das Ende, und zwar den Countdown. Bei diesem gab es einfach die Vorgabe, dass er ein wenig melodiöser sein sollte als bei zum Beispiel Bubble Island, wo man einfach nur einen Ticken hört. Darum haben wir uns für Klanghölzer entschieden, die wir zum Ende hin schneller gemacht und höher gepitcht haben. Um den ganzen Effekt der auslaufenden Zeit zum Ende hin zu verstärken, haben wir noch einen Atmer eingebaut und ein umgedrehtes Becken. Das Ende der Sequenz wird mit Drumschlägen signalisiert. Das war's auch schon. Falls ihr Lust bekommen habt, schaut doch einfach noch ins nächste Making-of rein.